Depuis tout jeune, voilà. Schon ganz jung habe ich die Hölle bei mir in der Umgebung erforscht. Dann habe ich Freunde gefunden, die das Gleiche machen. Wir haben immer weitergemacht und ich habe nie aufgehört. Moi, je me suis jamais arrêté. Les grottes sont un riche témoin de l'activité du passé. Die Höhlen sind wichtige Zeugen der ehemaligen Aktivitäten. Man findet Knochen, die 20.000, 30.000-jährig sind, zum Beispiel von Bären. Man findet Spuren von Höhlenbewohnern, Feuersteinen und Feuerstellen. De silex ou de foyer. Es ist sehr berührend zu wissen, dass es in dieser Gegend Bären, Büffel und Wollnashörner hat gegeben. Vor der letzten Eiszeit, vor 20.000 Jahren, war die Fauna ganz anders. Lors de la dernière glaciation. Es kommt ganz auf das Wasser drauf an. Es ist das Wasser, das grabt, das Wasser, das füllt. Ici, nous avons des belles concrétions. Hier haben wir schöne Konkretionen in Formen von Spaghetti. Très délicat. Es ist ganz fein, sehr zerbrechlich. Es braucht Tausende von Jahren, damit es so wird. Und es zerbricht wie Glas. Es ist verstopft. Quand je grimpe même, je suis très concentré. Wenn ich klettere, bin ich so konzentriert, dass ich gar nicht wirklich sehe, was drumherum ist. Erst bei einem Zwischenstopp kann ich mich ausruhen und ein bisschen schauen. Vor allem auf dem Gipfel kann ich es geniessen. Wenn man es geschafft hat, ist es genial. J'adore être à l'extérieur. Ich liebe es, draussen zu sein, den Kontakt mit den Steinen. Es ist ein Sport, wo es keine Konkurrenz gibt. Man fühlt sich gut, es ist cool. Ich will vor allem mit den Freunden Zeit verbringen, das ist das Schönste. Le fait d'être ensemble avec les amis, c'est ça qui est le plus beau. On a partagé aussi des journées ou des week-ends même. Wir haben Tage zusammen verbracht und Wochenende am Grimsel mit unseren Kindern, die gleich alt sind. Schöne Familienmomente. Ouais, des chouettes moments aussi en famille. Moi, je fais pas tellement de spéléo. Ich mache nicht gross Höhlenforschung, das ist wirklich das Ding von François. Aber er hat mich ein paar Mal unter die Erde mitgenommen und das hat gefällt. Die Sonne fällt ein bisschen, aber es sind schöne Entdeckungen, es war cool. Sinon, c'est des belles découvertes, c'était cool. Nous sommes juste au-dessus du tunnel. Wir sind oberhalb des Strassentunnels und die Höhle ist beim Bau des Tunnels im Jahr 1969 entdeckt worden. A été découverte. Aujourd'hui, Heute bleiben wir in der Eingangszone. Sie ist sehr schön. Also los! allons-y. Maintenant, je dessine une nouvelle galerie. Jetzt zeichne ich einen Gang, den noch niemand hat gezeichnet. Ich messe die Distanz zwischen den verschiedenen Stationen. Ich messe die Distanz links, rechts, oben und unten. La distance à droite, à gauche, en haut, en bas. Et après, ces mesures se rapportent sur mon écran. Dann zeigt es die Messungen auf meinem Bildschirm an und ich muss sie noch einkleiden. Ich zeichne die Konturen der Grotte. Ich versuche in Blau das Wasser zu zeichnen. Auch die Konkretionen und solche Sachen. Je mehr Details, desto schöner das Endresultat. Certaines grottes, on évite d'y aller. In ein paar Höhlen gehen wir so wenig wie möglich, weil ein paar Konkretionen sind so schön, dass wir sie nicht beschädigen möchten. Es gibt auch unterirdische Biotope, wo Fledermäuse oder andere Tiere leben könnten. Wir wollen unseren Einfluss so klein halten wie möglich. Au maximum.
Ici, on a une coupée. Hier ist der Rand abgeschnitten. Man sieht die konzentrischen Kreise ganz gut. Sie zeigen die Wachstumsform des Stalagmit. De la stalagmite. Das war vor sehr langer Zeit, dann, als die Hölle geöffnet wurde. Alle konnten hierher können. Es war für alle öffentlich. Es gibt leider Vandalen, die davon profitiert haben und Konkretionen abgeschnitten und mitgenommen haben. Les concrétions et les emporter chez eux. C'était une autre conscience à l'époque. Früher hatte man ein anderes Bewusstsein. Das ist wie für die Fledermäuse. Sie haben sie während dem Winterschlaf geweckt, sie beringt und zählt. Das ist etwas, was wir heute gar nicht mehr machen würden. C'est un peu les derniers endroits où... Es ist ein der letzte Ort, auch in der Schweiz, wo man noch auf neue Horizonte trifft. Wir haben das Glück, diesem Sport nachzugehen und an gewissen Orten sind wir die Ersten. et d'être les premiers à certains endroits.